Wenn wir jetzt nicht Champions sind, dann weiß ich nicht mehr. Oh! Your Squad, hä? Mal schauen, ob es jetzt noch. Introducing your champion. Kap. Hä? Janito. Wow, Oh. wieso ich? Wieso bin ich nicht dabei? Da sind wir endlich Champion nach vier Wins. Und du bist nicht einmal dabei. Aber der Rocca ist drin, er ist nicht mal rum gewesen im Ich letzten bin nicht Ding. einmal rum gewesen. Die pushen, ja. Einer knocked. Einer knock. Oh. Was ist jetzt passiert? Schnell. Reloading. Ah, da ist er. Hanna, ist gerade instant. Reloading. Du hast mir noch geklaut. Das ist mein Kick, Rocca. Entire unit. Wow, dude. Sorry, Brudi. Ey, wie wär's eigentlich mit Mod für mich in dem Chat, Rocca? Also ich habe eine Wow. Jetzt aber atmen, hä? Alter, das ist ja mal geil. Was? Das war ein geiler Skin, ey. Der Mastiff sieht hure fett aus, Mann. Sogar ein USB-Kabel schaut aus. Warte, bin noch nicht bei dir. Aber Inside muss Stream, das Ist Stream mega abstellen. Ah ja. Abstellen, ist gut. Ist abstellen, Stream. Okay, warte, ich stelle den Stream ab. Warte schnell. Jetzt ist abgestellt. Also du musst die Tür so machen, aufmachen. Du musst es so aufmachen, die Tür. Dann da. Okay, interessant. Oh, nice. Der andere. Oh, Assassin's Creed hier. Und dann, wenn sie sobald sie anfangen, jemanden down machen, dann rushen wir rein, ist gut. Okay, ist das nicht ein bisschen fies, wenn er am Boden ist? Hey, wir sind auf dem Poster, seht ihr das? Das sind wir! Wo? Ah ja, voll! Ja, wegen dir. So geil. Aber egal, egal, machen wir Fight weiter, ist gut. Von rechts, Da ist Hanna. einer da. Ja, da, Achtung, links. Gut knackt. Nein, ah, der ist tot. Nein. Yes! Es ist noch nicht fertig! Will ich einfach ein Powerplay machen? Weil, Jungs, fuck it, pass auf. Ja, mach's. Ich bin am Healen. Let's go, dude! Hast du ihn? Nice! Oh Gott, ey. Der hat gute Hit bekommen, links an der Mauer. Ja. Hanna, Sind kannst schnell Hits looten. Auch wieder Hits. Also, warte, der andere ist close. Komm schon. Sehr schön, nice. Oh, schon drauf. Hanna. Was, komm meine Wingman gar nicht so weit, das ist schon verarschen. Es sind echt zwei Teams voll. Sag ja. Oh, bei dir drinnen? Ja. Ich hab ein bisschen Dings gemacht. Das da. Hanna, ist gut. Nice, es sind zwei gewesen, gell? Ja. Ah, er war am Healen gewesen. Ah, okay. Das schaffst du, Rock. Oh, ich bin runtergefallen. Oh, scheiße. Ja. Hinter uns oder ober uns? Unten, unten, unten. Einer habe ich. Schön, danke. Gangster, ich hab's auch nicht gemacht, aber Ja, wer auch immer es war, ey. You're welcome. Ja, was? Ich bin verdammt low. Kannst du drop, kannst du hinter drop einfach. Alter, uff. Wenn du jetzt stehen würdest, Rock, du hättest nicht schon, gell? Nice, Achtung, ich glaube, in unserem Haus jetzt noch Leute. Was? Ich mache aber Ulti, dann kann ich einfach rein, weißt du? Ja, das würde ich nicht machen. Du weißt nicht, wie viele Leute Ja, sie sind drinnen, ich gesehen. Wie viel? Nur einer? Einer, einer. Mach Ulti. Go. Go. Schön. Ich bin einfach alles am Abaimen mit der Spitfire. Schön, schön, schön. Und im ganzen Game hast du mich nie gekillt, glaube ich. Kann das sein? Ja, weißt du, was das Problem war? Ich bin mehr. Jedes Mal, wenn ich gesagt habe, kannst du Heal setzen. Nein, geht nicht. Nicht. Ich komm mal ein bisschen Richtung Bunker. Ja, vielleicht besser. Psch, psch, psch. Ich bin stranded. Stopp. Warning. Hast du das Ausrutschen gehört? Ja. Ja, okay, einer ist da. Ja, da. Das Board gemacht. Ah, nein. Ich meine, hat nicht im Portal. Es sind drei, es sind drei. Ah, nein. Ah, da. Nice. Einfach, lass die einfach am Boden. Muss schnell heilen. Ah, einer. Ja, sie sterben wegen der Zone, er muss zu uns reinkommen. Links läuft er durch, der Smoke. What? Schön. Easy win, hey. Wer hat das denn mehr gehabt? Ah, du bist noch gestorben? Ja? Wie steht er noch? Ah, nein. Oh my God. Shit, das Nest auch. Champion. Doch, bevor du zur Oberstufe gehst, anhalten, weißt du? Jetzt bist du zu früh. Zu schnell. So. Da sieht dich niemand. Warte, Weißt du, das ist apropos, geil, gell? Du könntest die Waffen Ja, man langsam sieht wirklich. durchschiessen. Also, die Hälfte von eurem Kopf sieht man noch. Oh. Ja. Aber Der das ist Nico irgendwie siehst du besser wegen seinen euren Dinger hinten. So, ah, wegen meiner Hautfarbe. Ja, schon gut, hä? Ja. Let's go. Alter, ja. Ich jetzt Am Auto vor gechoked. uns. Läuft rüber. Der andere ist im Haus. Habe ich getroffen. Also einer ist rechts an der Mauer. Ja, ist Koloss bei mir. Hinter dem Auto. Ich nehme schon ein Shield. Und ein bisschen retour. So lange ist noch im Haus hin, oder? Ich sehe ihn nicht. Der Obwohl kann gar er nicht raus, der kann gar nicht raus dort. Ah, rechts, rechts, rechts. Schön. Schön, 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 Das ist schön. so assi, Alter. 60 Schuss einfach durchdrücken. You are the Apex Drei hintereinander. Du musst das Game einfach nur gescheit spielen, dann geht's eigentlich recht gut im Fall.